Wir sind von Jahr war da in Merans mit zwei Mama. War dann mit wow, Terry. Wir haben laatst mit von wow geredet. Der wollte hier nicht klar vor das. Und die Bierste hier dann aber ja, das ist ein Kreuzschiff, Metaphor. Wir reden laatst von dat eindje was wir. Das ist auch Bade einsam. Das meint, dass die da Vereinigung an diesem Kreuzfahrtschiff wollte wir das Februar. Ja, wir von den Tieren werden freundlich in Februar. Da wir ein Schiff, wo wir boven die was wie Voyager of the Seas und da wir von den Tieren werden freundlich in Februar. In Deutschland, wo wir boven wir dort von Texas, von Galveston, Texas, Han. Na, war der Tag ist dort so Han. En dan, ik zou niet vragen of het gewoon afvielt, dat is voor die heel graag zijn plan. Aber ich kenne da ein was zu sagen. Und wir haben so eine gesehnte Zeit. Eine gesehnte Zeit meint nach mehr als bloß Training. Ja. Das meint aber auch das Training. Ja? Wir haben so eine schöne Zeit miteinander. Wir eine Gelegenheit mit Freunden zu treffen und so weiter. Und dann aber können wir so eine erbührende Zeit an Thema stecken, über die Ehe, Gesang, was wir in den war ich nur in der gesehnte Zeit, das ging so schön. Und dort waren wir noch gefällt. Ja. Wir waren auf die im Schwarm, am Waterrutschen und alles. Ja, und für die, was nu nicht weiter, aber das Waterrutschen, das heute Abendschab sein Waterrutschen. Nicht irgendeine Wahl. Und du bist mehr, dass du nicht schwamm, ja. Ja, wo wir boven wir noch 15 Stock hoch. 15 Stock von Stuen. Ja. Irgendwelche Restaurants, wo die Schubstelle alles gemischt, ja. Einige Stockwerke haben dann mal ein Restaurant und so weiter, da werden da in der Markt, die meisten, und dann wir auf dem 8. Stock Bürgerrestaurant. Ja. Wir sind ein Stock, wo wir vielleicht nicht haben, wir haben keinen Access nicht, weil du hast vielleicht der Arbeiter, sind du so sehr für den Arbeiter boven, in einer Burg vielleicht nach, wo die Motor stehen, sie wieder dort. Ich meine, das ist ein Schiff, das selbst viel mehr, das hat nicht einen langen Extension Cord, aber das schlafen. Ja. Es ist immer an sich selbstverständlich zu sein, ja, aber sonst alles. Wirst du euch vorziehen, Schiff? Ungefähr 40 Kilometer der Stunde, halt zu verstehen. Ja. Je nachdem kann man mit langsamer und mit Busse, aber das ist nicht Speedboat. Das wird ziemlich mörderisch. Ja, oh ja. Und dort, falls ich aber gewusst von die haben sie eine kleine Lammbad, die schaukelt dort so hin und her, das ist so ein Fan, wie das so ein großer Lammbad ist, falls sie das so ein Lot. Das ist ein schöner Topis. Die werden schöne Topis, wo man Schab ja gefunden ist. Das war auch nicht sein. Nicht gehört waren von 20 Meter. Dort nicht, überhaupt nicht gekriegt, aber wer hier so, dann der wird die Dollar weh, nicht? Ja. Aber dort nicht. Ja, das ist eine große Möglichkeit. Nicht, dass die Tiere mit hier wie eine Rüse damit. Nee, wir haben nicht. Also die musst du denken, dass man ein Schab ist mit 15 Stock hoch, das ist besser eine kleine Stadt, den Shape hat von einer großen Stadt. Yes. Und du wolltest unbedingt ein paar Meter lang sein. Ja. Dat je veel lag. Zo, dat weer dat wat je deed. En dat is wel zeker, je had het dus van je woonde waar je waren. Ja. Wat is de nächste plan? Ja. So, das, der Onlehrer von des Cruise ist Ryan Baumgartner, das ist von Sail and Sing angestalt, Sail and Sing Christian Cruises. Und er hat mir gesagt, wie viel als diese Menschen dort haben, so ein dicht gekriegt, wie so viele Themen, die wir da haben. Und heute sagt er, ich gesagt, verarbeiten, wir finden für das nächste. Und dann heute den ersten Weit, und nicht, wo war das sein, wo waren die Menschen dort gleich und so weiter. Und bei aller mir ist das sehr positiv, wie warst du. Der warst du nie tun, wie zu dem, wo David Jules von Rehen, wir kriegen ein Ehe-Seminar von der Dacht unbefriedet Lied. Und über den nächsten, wo wir planen, erst alle für Familien. Das Thema ist, wann als Familie und dann eine glückliche. Erst dort möglich. Ich glaube, wir haben alle ein Verlangen dazu, weil wir actually selbst vorher kein Familie ist. Und ich glaube, wir sind alle aus Hunger dazu, dass wir ein schönes, glückliches Familienleben haben. Und nach mir ist es bloß wichtig, dass wir mal selbst fahren, bloß mal tief auf sein von der Arbeit, wo sogar die Wi-Fi was kostet, wo die nicht wissen, die aber an die Knack sind, nicht? Und dann vielleicht mal Vorstand haben durch verschiedene Musik, und aber verschiedene so schöne Themen. So, die nächste ist da an die Dach, die in Fokus ist da und Familienleben. Ja, und damit wird wir gleich die ganze Familie anzulopen, wo die Eltern dort dann entscheiden, dass sie ab der Ende, also allein kommen oder mit Kindern. Aber die Anladung gilt für die ganze Familie, weil für die ganze Familie werden die Dinge angeplant. Also das Chef hat für Aktivitäten, was soll arbeiten für die ganze Familie, so wird das
Minigolf und verschiedene Sport. Aber nicht allein dort, wir wollen in Plotitsch dann verschiedene Dinge nennen. Manche Dinge wollen für die ganze Familie sein, das ist zum Beispiel das Gesang, artliche Themen, aber dann wollen auch extra Themen dann für Kinder, extra für Jugendliche und extra für die Liebe. So, zum Beispiel, ich weiß nicht, wie lange die Ansprechungen sind. Angenommen, die jetzt eine Stunde. Dann erwarte ich, dass die 5, 6 Kinder, die über den Stern sind, die wollen dann auch noch steht vielleicht. Tedesal Zeit ein Thema vereint haben, ja. Ja, unbedingt proben, dass wir können. Für die Eltern, während du erst besonders schon gedacht und für die Lied und so wieder, für die, dann proben dort wieder, wie weil du dort so Aktivitäten unterbringen haben, gerade für Kinder. Dass die Eltern können ruhig bloß zuhören und nicht bloß Druck sein mit der Kinder beziehen. Die wollen die beste Themen sein, vielleicht für die ganze Familie und so wieder, nicht so, dass man tun über was sein, nicht? Aber wir wollen unbedingt haben, dass die Menschen sagen, die was rückkriegen. Wenn das so sagen, Februar 8, der 13. 2024. Ja. Wo haben Sie wieder für die davon reden? Erst das Bild im Anmalten? Dat is een schijne vrouw, dat is de richtige vrouw. Waarom nu al? En daar komt Peter veel te zijn. Peter is einer wat zeer veel in dit heeft investiert. Besonders tijd en ook mensen dit te erklären en te helpen ben. Aan Ziel hat wir ziemlich erregt in der Ferien und dort wir kriegt Menschen auch te erregen, die vielleicht wenig so was aus dit mal doen. En wie wären dort, ich würde sagen, über 80% von den 450 Menschen, die von uns Plotitsch wären, ich glaube, über 80% von denen wären das erste Mal auf dem Cruisen. Ich bin einer von denen. Okay. So, das wäre das erste Mal in meinem Leben so eine Erfahrung zu merken als dort. Und wir fangen dort so schön. Bloß was wir nicht so schön fangen dort erst, dort, wir hatten ja dort all einmal geplant und dann mussten wir dort wegen Covid canceln. Und manch einer hat ein bisschen so ein Gefühl, naja, wird das nicht wirklich was tun, wird das nicht auch so sein, wir wollen uns anschreiben, dann wird das doch nicht tun. So, die warten, bis sie was tun lassen und dann wollen sie sich anschreiben, wenn das wirklich nicht frischen Covid läuft oder so. Und dann ist es dann schon unputtern und dann wie fallen, dann können sie nicht mal. Ja. Und das ging dann nicht schön zu sein, hey, dass uns Leute, die kennen nicht. Und nu als eine nie Gelegenheit, dat ze dat kennen, bloß nu wir unbedingt sein, mal in der Zeit, damit die dann noch nicht dort hier dus nicht rum. Ja, ein von meinen besten Freunden hier in Mexiko, die will ultima mit, die will doch noch mit. Sorry, das Fall, wir wollen bloß so viel Ruhm haben wie du mit. Aber den nächsten, weil wir mehr Ruhm haben, als wir für diesen haben, aber wir sind klimatisiert nach begrenzt und wo gerade unsere Konferenzstufen sind und so wie das dort. Aber hoffentlich habe ich hier nicht mehr Ruhm, aber dort war ich nicht mehr trösten, nicht wegen nur den Preisen, wo die neu sogar sind. Wir haben einen kleinen Desconto noch für die neu angeben, dass bei einer so vielen Menschen oder bei einer so langen Zeit. Und die Preise sind gut nach, die waren nicht hochgründig und sogar erst nie nach dünner von den Stufen dort sind, sogar ein kleiner Kredit dort. Nicht alle, weil sie nicht alle Stufen, sind dort schaffen damit alle Stufen nicht, weil die meisten Stufen, die sollen nach einem Kredit kriegen für den Shop. Das wird nie valid ist. Aber wenn du ein paar Weg wieder hier lässt, die Preise dann anders, dann du die nicht verfehlen nicht. Ja. Denn das muss kriegen. Und ich weiß, wie die Menschen, wie gleich im letzten Moment gleich verlieren, aber dann hieß es, dass holen, dann ist es fertig. So steckt der. Da sind viele Frauen, die wollen nicht von uns reden, das ist klar. Eine Frau, das ist eine ganz kurze Antwort, hat einen Unterschied an einem Preis von Erwachsenen und Kindern. So, dort hier ist, wegen der Shop, dort erzählen sie, dass sie da Stufen rennen von der Shop. Und was du hier das Problem hast, ist, dort Shop Royal Caribbean, die hat nicht Stufen nicht für mehr als 2 Personen. So dann ist es aufhängig und wo die Preis vom Shop ist, von der oder morgen. So man eigentlich erst von der vielleicht konnte die Sarahs einen Preis geben, nicht? Morgen konnte er uns unterstellen, wegen wir haben die nicht an uns Inventario. Dem haben wir dann immer wieder Freshers, nicht? So du nur was Menschen, was sie tun bloß vielleicht 2 Stufen von jeder 2 Personen und der waschen, nicht? Und so die Preise sind sehr aufhängig. Ich glaube, die Familie mit 3 Kindern wollen an eine Stufe sein. Die haben Stufen, wo ich glaube, 5 oder 7, wie viele Menschen können nennen, und die haben auch gerade Stufen auch noch. Aber die Preise sind sehr aufhängig. Du eine Wohnstufe, wo viele Menschen dabei sind, und dort erst nicht, dass so eine Schule dort nicht eine Person billiger Wort kriegt, weil du bloß kleine Kinder sind oder so wieder, aber das bloß kriegt die Politiker, was Royal Caribbean, die Shop Company, was dem dran haben, nicht? Eine andere Frau. Gerade so eine Erfahrung, und wo Menschen, die gesagt haben, Wohnstufe sind besser. Wo das Fenster, der Balkon ist nur Bern, und nur mehr. Je nach dem Charakter. Ja. Ja, je nachdem. Also jemand sagt zu mir, dort lohnt sich nicht, dort extra Geld zu tun, willst du was einmal ein bisschen
Entschuldigung, ab dem bovenste Stock kickst du rauf, und das andere Stockwerke, du kannst dir raufkicken und die Stuhl brauchst du bloß gerutzt zum Schlucken, warum musst du das extra tun? Für mich wird das ein bisschen anders, weil ich brauche Zeit in Meditar und Reitmerken. So ich will unbedingt so mit einer Terrasse, mit einem Porsche in Rücken und so weiter. Und ich genoss das. Ich würde das nächste Mal waren dort Tiere tun und dann dort haben. Während andere was sein, das brauchen wir nicht. Also dort muss jeder doch mal sehen, gefallen oder nicht. Klar, für mich persönlich, ich bin so ein Druck am Schaff. Ich habe den Balkon, wo wir hören, sei er nicht genießt. Meine Frau hat alle. Und dann kriegst du noch, als du was viel Büten setzen, Kaffee trinken, wie die S'mores allein, wenn die Sonne abgeht, warum nicht, dann du unbedingt so vielleicht mal einen Balkon. Wenn du was Klimatisierung kriegst, dann das die Mädels zur Stufe. Und wenn die dort nicht geht, das, was NW-mäßig an jeder Stufe, dann du bist der billigste. Wenn wer interessiert ist, wir sagen, das sind viele interessiert. Gut, wo kann sich melden, da hast du eine Chance, in zur Frau zu stellen. So, ich und David Wieb, dann hier charakterisiert viel Top, hier ist das so, David Wieb hat sogar Pizzeria Lassiera, hier ist das so, wo wir sogar können, vielleicht sogar Geld abnehmen, an Effektivo, ein paar Geld, wo du vielleicht sagst, wenn nicht mehlig hast, nicht, bitte, so wie proben dort so leicht merken, was mehlig. So, ich sehe da hier, der Charakter hier, David, das da drauf an die Truck, und ich sehe nur Strock nicht, aber ich sehe selbst da drauf, aber das hier ist ein Ding, wo ich hier da, die Value repräsentieren, wo wir die Frauen haben, die kann um mich noch merken, David, das aber auch hier zum Frauen beantworten, nicht, und so, wie proben dort ganz einfach zu merken, wo zu reservieren, nicht. Okay, das persönlich, aber dann über WhatsApp, über E-Mail. So, ganz beste für uns Teacher als WhatsApp. Und ich will meistens noch meine Nummer hier geben oder es wel abschreiben. Und ich kann ein Städtchen Telefonnummer. Und dann ganz einfach sagen, WhatsApp. Und lustig zu weisen, dass die keine dumme Frauen nicht. Wie waren alle Frauen, die haben da beantworten. Und das ist mein Ding, wenn jemand mir oder David abschreiben, wie wollen das solche Menschen, die eine sehr gute Erfahrung haben. Was bei uns jetzt als jeder Person sehr wichtig, dass die Kraft weiß, für was die tun das, und dass die dort auch kriegen das, nicht? Dass die sogar, wenn die letztendlich nicht fliehen das, und die forschen, wenn man den fertig, dann habe ich vielleicht sogar halten, die nach einem Parkplatz zu finden, für den fertig und so wieder dort, die halten nach. Okay, ja, wir wollen die Nummer da nachstellen, sehr gut. Ich denke, die Menschen, wenn sie nicht lesen können, dann wollen sie das schon für lesen, können sie dann sagen, was nicht sein kann, alles, aber für das dort unbedingt da. Gut. Dann eine Änderung noch zum Schluss? Ja, unbedingt. Wir würden gleich in jeder einen einladen. Ich würde aber sagen, wer Plottisch kann. Also, das wird ein Plottisch sein, besitzt Reihen sind als in Englisch. Das ist ein Bonus zu boven noch. Also, man hat mit seinen Puppets dort. Aber uns wird das alle ein Plottisch sein. Und wir würden gleich in ganz vom Harten einladen, mitzumerken. Und das sollte dabei drin, du mit der Familie glücklicher kann sein miteinander. Wir sein, wann eine Familie, dann eine glückliche. Und das Crucero ist auch für 5 Nächten. Und dann, das soll gesagt, Februar war den 8. bis den 13. und 2025. Und von wo der losfahren? Das von Miami, Florida. Und hier noch eine Bemerkung. Auf den Feriencruise, die wir in Poli, die wir von Bolivien geflogen, in Florida, und sie wohnen in Chatmat. Und wir sind in Texas, nicht? Und dann haben sie sogar, ich glaube, noch was vorgenommen gehört, wegen, das stimmt nicht, das stimmt nicht. Und aber Gott will jemand auf den Cruise haben, und sie haben dort nach Texas zu fliehen, nach Jutzantit, nach alles geschafft. So, fliegt unbedingt in Florida, Miami, Florida. Texas, Miami, okay. Miami, Florida, ja. New York. Das fehlt nicht, aber das ja. Aber dann soll jetzt den Schausteller. Ja, Miami. Miami, ja. Así es. Ja, das dann für die Familie, der Bund. Ja. Dankeschön. Dankeschön. Auch so.